Lieben alle Kinder sehr. Quietschi-Bube hat's im Leben niemals schwer. Quietschi-Bube lieben alle Kinder sehr. Quietschi-Bube hat's im Leben niemals schwer. Ja, hallo. Wo waren wir noch mal stehen geblieben? Ach ja, genau. Sie kamen an das Boot. Am Boot angekommen, sprang zuerst die Quirksi nach oben, aber sie war zu klein. Und somit plumpste sie wieder in den Worsch. Als nächstes sprang Willi Wusler nach oben. Er war lang natürlich und konnte weit springen. Er sprang und oben angekommen, drehte er sich um, ließ seinen Schwanz nach unten hängen und die kleine Quirksi versuchte es noch einmal. Mit aller Kraft sprang sie nach oben, schnappte sich den Schwanz von Willi Wusler und kletterte ganz flink nach oben. Jetzt war Quietschi-Bube dran und Quietschi-Bube sprang auch. Und er sprang wirklich hoch, aber er hat es auch nicht geschafft. Zum Glück war immer noch Willi Wusler da. Und auch Quietschi-Bube kletterte am Schwanz nach oben. Dann war da noch der Lampenhase. Der Lampenhase, der nahm einen Satz und sprang mit einem Wuh nach oben und landete auf dem Schiff. Jetzt war nur noch der große, runde Worsch im Wasser. Aber das Wasser hatte sich so in sein Fell hineingehängt, dass er ganz schwer wurde und der Worsch schaffte es nicht nach oben. Ich schaffe es nicht, rief der Worsch. Warte, wir helfen dir. Und alle zusammen bildeten eine Kette. Willi Wusler wickelte seinen Schwanz um den Mast des Bootes. Dann hängte sich der Lampenhase, wurde gehalten vom Willi, nach vorne. Dann kam der Quietschi-Bube und der Quietschi-Bube hängte sich an den Lampenhase. Und die Quirksi, die steuerte das Ganze. Die ließen die Kette nach unten und der Worsch klammerte sich am Quietschi-Bube fest. Und hauruck, gemeinsam zogen sie den großen, runden, nassen Worsch nach oben. Platsch machte es und alle lagen auf dem Boot. Da hörten sie eine Stimme. Halt, wer ist hier? Wer ist da? Und die Freunde zuckten zusammen. Hatten sie doch gedacht, dass alle Pilatus auf der Insel waren. Kommt sofort her, rief die Stimme. Und die Freunde machten sich auf den Weg und gingen in die Kabine des Kapitäns. Da saß auf einer Stange ein großer, bunter Plappergei. Plappergeie. Den ganzen Tag plappern die. Aber wenn man etwas von ihnen wissen will, dann muss man sehr geschickt sein. Und die kleine Quirksi, das war die schlauste von allen. Die las sehr viel. Die wusste ganz genau, wie man Plappergeie zum Plappern brachte. Und so ging die kleine Quirksi vor dem Plappergei und sagte, du Plappergei, ich wette mit dir. Was wettest du mit mir? Plappergeie wetteten um ihr Leben gern. Ich wette mit dir, dass du uns nicht sagst, wo die Insel ist. Und ich wette, du kannst das gar nicht, du kannst das sicher nicht. Ich wette, du kannst uns ganz sicher nicht sagen, wie man dieses Schiff bedient und wie man zur Insel der Pilatus kommt.
das kann ich doch, das kann ich doch. Nein, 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 ich glaube nicht, dass du das kannst. Sicher nicht. Und das war dem Plappergei zu viel. Und der Plappergei plapperte alles aus, nämlich wie man das Schiff in Bewegung brachte. Keiner wusste, wie es ging, aber der Plappergei schon. Und er plapperte und plapperte und plapperte und sagte ihnen genau, wie sie es machen mussten. Da war ein Kasten. Auf dem Kasten, da war ein Knopf. Und wenn man auf den Knopf drückt, dann kommt eine Tafel nach unten. Und auf diese Tafel schreibt man einfach, wo man hin möchte. Und in dem Moment, wo man hinschreibt, was man will, wo man hin will, steuert das Schiff automatisch zu diesem Ziel. Und in dem Moment, wo sie auf den Knopf drückten, macht es und es blies ein starker Wind. Und der Wind, der blies in die Segel des Schiffes. Und das Schiff, das rumpelte und pumpelte und unsere Freunde flogen hin und her. Und mit einem Mal hob das Schiff ab. Quietschi-Bube lieben alle Kinder sehr. Quietschi-Bube hat's im Leben niemals schwer. Lieben alle Kinder sehr. Quietschi